One, let's rip. Das ist Dark Wolf. Let us rip. Und das ist der verbotene Blade. Lightning Draco. Oh, oh, oh. Dark Wolf leidet unter den Angriffen von Lightning El Drago. Das wird schlimmen Schaden nehmen. Aber das Sag wird mal. kein Ausdauermatch. Oh! Und der Gewinner ist Lightning El Draco.